Bittgebet in der Niederwerfung. Man sagt dreimal, Preis sei meinem Herrn, dem Höchsten. Preis sei dir, O Allah, unser Herr, und Lob sei dir, O Allah, vergib mir. Gepriesener, Heiliger, Herr der Engel und des Jibril. O Allah, vor dir werfe ich mich nieder. An dich glaube ich. Dir habe ich mich ergeben. Mein Gesicht hat sich vor demjenigen niedergeworfen, der es erschaffen und gestaltet und sein Gehör und seine Sehkraft ermöglicht hat. Segensreich ist Allah, der beste Schöpfer. Preis sei dem Besitzer der Macht, des Königreichs, des Stolzes und der Größe. O Allah, vergib mir alle meine Sünden, die Kleinen und die Großen, die Ersten und die Letzten, die Offenkundigen und die Verborgenen. O Allah, ich suche Zuflucht bei deiner Zufriedenheit, vor deinem Zorn, bei deiner Vergebung, vor deiner Strafe, und ich suche Zuflucht bei dir, vor dir. Ich kann das Lob für dich nicht aufzählen. Du bist so, wie du dich selbst gelobt hast.